Da ist ein bisschen laut, aber immer noch die Kette. Bisschen komisch. Tschüss. Also irgendwo hier, ja genau, hier geht auch noch einer rein. Ist mal was Gemütlicheres erstmal. Bin hier mal ganz früher gefahren, aber ist schon ewig her. Und ich habe keine Ahnung, wo der lang geht. Deswegen fahren wir mal hier weiter. Ich weiß nicht, ob das so... Ja, ich glaube, wir müssen auf die Seite. Okay, das sieht nicht so aus. Hier vom Bergbahn. Müssen wir das da runter. Herr Joe wartet jetzt auch unten. Hat den Bus nicht bekommen, beziehungsweise waren 2 Kinderwegen drin, ein Haufen Leute. Ja. Ah, ich weiß, wo wir sind. Theoretisch können wir Schlosstreppen noch mitnehmen, weil sonst kommt hier gar nicht mehr. Oh, ich Idiot, wir hätten auch Geisberg mitnehmen können. Schön hier, ey. Danke. Geht schon, danke schön. Alles gut, machen Sie langsam. Ja, ja. Kann anhalten. Danke. Ja. Danke auch. Danke. Alles gut. Danke.
Hey. Hey. Danke. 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 Heute klappert irgendwie noch mit ein bisschen. Stört ein bisschen, sagen wir mal so. Mal gucken. Ich glaube auch, dass die Kette zu kurz ist, weil mir hat die Nase für den Armschlag komplett weggerissen. Deswegen glaube ich, dass ich die Kette noch viel länger machen muss, dass der Spanner vielleicht hinten sitzt und mehr Freiheit hat. Muss ich mal gucken. Muss ich halt eine zweite Kette holen und ein paar Glieder rein. Ja. Also deswegen nicht zu laut ist. Oh nein, dummer Mann. Ey, leg mir nicht Steine in den Weg, Mann! Puh. Ey, Joe schmeißt immer die Steine den Weg her. Warum so langsam heute? Ja, da oben, da lang, beeil dich. So, danke. Ich hab gedacht, wo fährt der jetzt hin? Aber der Kicker, der lang ja die Steine alle krumm. Der war mal besser. Dein Stein hat mich total verwirrt. Ja, und du hast irgendeinen Stein mir vorne dran, so einen großen hast du vorne dran geworfen. Ne, der hat mich verwirrt, weil er rausgeguckt hat. Da bin ich auf der Leine los. Ja, wahrscheinlich, du musst es wahrscheinlich anschauen. Ja, anschauen. Schauen, wie das aussieht. Ich schau mir an. Ja doch, aber du musst früher links rein. Ja. Du musst aber, wenn du den fährst, nicht rechts am Baumstumpf, sondern links, ist viel einfacher. Eigentlich fahre ich ja links, Ja. kurz vor dem Baumstumpf. Aber Ja, genau. Wenn du da links fährst, ist angenehmer. irgendwie Lässt sich besser fahren. bin ich noch kalt eingestellt. Ui. Oh, Abkürzung! Ey! Ich denke, warum nimmt er jetzt Abkürzung? Das sind wieder Wanderer gewesen, hundertprozentig. Schmeißen dir das Ding in den Weg und noch den Baumstumpf. Den Baumstumpf kannst du ja umfahren, aber... Ich meine, sie sind auf dem Wanderweg. Mal gucken, was die Wanderer dazu sagen. Ist okay, da kann man noch ausweichen und bremsen hier zum Glück. Das sagst du.
Ja, muss nicht sein, ey. Ach, Welcher Klugscheißer wieder. ist egal. Hauptsache nicht aufs Maul gelegt. Geil, Mann. Macht mega Bock mit dem Ding. Weil man merkt, selbst wenn du weit fliegst, fängt das alles ab nochmal hinten. Hey. Das ist es ja. Das ist so ein Unterschied zum Enduro. Das ist es ja. Und auch ganz anders als deinen alten Downhiller. Ja, jo, klar, das sowieso. Nice. Und jetzt können wir weiter. Okay. Schauen wir mal. Was noch steht. Mir egal wo. Ja, okay. So ballern. Ich hab mega ausgewaschen. Ja, ich auch mal was anderes. Danke. Mir egal.